أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Freitagsansprache ging es um den Gefährten Hazrat Sa'd bin Ubadah und ich werde über ihn heute auch weiter berichten. Hazrat Sa'd bin Ubadah war im Anlass des Bait-e Aqba Saniya, des zweiten Bait von Aqba, war er einer der 12 Anführer der Stämme, die ernannt wurden. In dem Buch Sirat Khatamun Nabiyyin, das Siegel der Propheten, hat Hazrat Bashir Ahmad Saib über ihn berichtet, dass er der Familie Buraidah von Khazraj angehörte und er war der Fürst der Familie von Khazraj. In der Ära des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehörte er zu den wichtigsten und großartigsten Gefährten der Ansar. Nach dem Tode des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde er sogar als Kalif vorgeschlagen von einigen Ansar. Die von den Ansar vorgeschlagen wurden, dazu gehörte er. In der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu verstarb er. Hazrat Sa'd bin Ubadah, Abu Dujana und Munzir bin Amr, dass diese 3 Gefährten nahmen den Islam gleichzeitig an. Munzir bin Amr, Abu Dujana und er. Als sie den Islam annahmen, da machten sie die Götzen ihrer Familie von Banu Saida, die Götzen zerstörten sie. Und als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an den Häusern von Banu Saida vorbeiging, war Hazrat Sa'd bin Ubadah, Munzir bin Amr und Abu Dujana waren diejenigen, die sagten: O Prophet Allahs, kommen Sie zu unseren Häusern. Wir haben Würde, wir haben Ehre, wir haben Reichtum, wir haben Macht. Hazrat Sa'd bin Ubadah sagte: Prophet Allahs, in meinem Volke gibt es keine Person, die mehr Gärten hätte als ich, die mehr Reichtum hätte als ich. Ich habe Reichtum, Macht, Stärke. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: O Abu Sabit, lass diese Kamelstute frei entscheiden, wo sie hin will, sie selbst entscheiden, wo sie hin will. Hazrat Sa'd war der Anführer, der Naqib der Banu Saida. Er war einer derjenigen, die als Anführer ernannt wurden, dieser Familien, dieser Stämme. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Sa'd und Tulayd bin Umar zu Brüdern gemacht nach der Auswanderung nach Medina. Gemäß der Biografie, gemäß dem Geschichtsbuch von Ibn Ishaq, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, also Sa'd bin Ubadah und Banu Kufari zu Brüdern ernannt, aber einige widersprechen dieser Überlieferung, weil sie sagen,
dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Bruderschaft, die Brüderlichkeit, die Muachat nach der Badr-Schlacht, vor der Badr-Schlacht vollzogen hatte und er nicht bei dieser Schlacht teilgenommen hatte, der andere Gefährte, und erst danach kam. Das ist das Argument derjenigen, die dieser Überlieferung widersprechen. Es wird gesagt, dass die Stämme Aus und Khazraj nicht ein solches Haus hatten, wo 4 Personen so reich wären in einem Hause, außer Dulaim und Abada und Saad und der Sohn Ges, also 4 aufeinanderfolgende Söhne, die so reich wären, 4 aufeinanderfolgende Familienmitglieder, Generationen, die so reich wären. Und diese Familie war berühmt dafür und hatte eine ganz große Ehre. Als der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina auswanderte, da kam Saad jeden Tag zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und schickte ein Geschirr, im Geschirr Lammfleisch oder Milch oder Olivenöl oder Essig oder Fett, aber meistens war es Fleisch, was er schickte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ dieses Geschirr und diese Geschenke unter seinen Ehefrauen verteilen. Es gibt Überlieferungen, die besagen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch solche Tage durchmachte, wo es kein Essen gab. Und es kann sein, dass er nicht jeden Tag etwas schickte, sondern oft etwas schickte oder am Anfang etwas schickte. Es kann auch sein, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgrund seiner Großzügigkeit gegenüber den Armen diese Dinge auch weitergab an die armen Menschen und deswegen manchmal bei ihm zu Hause nichts vorhanden war. Wie dem auch sei, es gibt eine andere Überlieferung, die besagt, Hazrat Zaid bin Thabit überliefert, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er bei Hazrat Ayyub Ansari übernachtete, da gab es kein Geschenk, was zu ihm kam. Das erste Geschenk, was ich ihm überbrachte, sagt der Überlieferer, war ein Geschirr, in welchem Brot aus Gerste war und Sarid, ein Gemisch aus Milch und Fleisch. Und ich bot es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an und sagte: O Prophet Allahs, diesen Topf hat meine Mutter für sie geschickt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Möge Allah dies segnen. Er rief seine Gefährten und alle aßen davon. Er sagt: Ich kam bis zur Tür, da kam Saad bin Obada mit einem anderen Topf. Sein Sklave hatte es auf seinem Kopf getragen. Ich blieb an der Tür von Hazrat Abu Ayyub stehen. Ich schaute, was da drin war. Ich sah, dass das Ried war mit Knochen. Dieser Sklave bot es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an. Hazrat Zaid sagt: Wir übernachteten in den Häusern von Banu Najjar. 3 oder 4 Personen von uns kamen jede Nacht zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam abwechselnd und gaben dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam etwas zu essen. 7 Monate lang blieb der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei Hazrat Ayyub Ansari. In diesen Tagen war Hazrat Saad bin Obada und Musab bin Zurara waren diejenigen, die jeden Tag einen Topf an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schickten, ohne Ausnahme. Hier wurde auch erläutert, dass am Anfang jeden Tag etwas geschickt wurde, 7 Monate lang, und später wahrscheinlich temporär hin und wieder, aber nicht mit dieser Regelmäßigkeit. Und da heißt es, als Ayyub, die Mutter von Ayyub, gefragt wurde, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei ihnen übernachtete, deswegen sah sie, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam am besten zum Essen mochte. Da antwortete sie: Ich habe nicht gesehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam irgendwann gesagt hätte, ein bestimmtes Essen zuzubereiten. Wir haben niemals gesehen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass ihm irgendetwas gegeben wurde und er es bemängelt hätte. Er aß, was er bekam.
Hazrat Abu Ayyub erzählte ihm, diesen Überlieferer, eines Nachts kam Sa'd bin Ubadah mit einem Topf. Er schickte einen Topf, in welchem Tufeshul, also eine Suppe war. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aß davon, und ich habe noch nie gesehen, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam derart sättigend aß. Und auch wir pflegten diese Suppe zu kochen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte niemals, bringt dies oder bringt das, und niemals bemängelte er ein Essen. Aber dieses Essen mochte er sehr, diese Suppe aß er oder trank er mit Freude. Die Gefährten konnten erahnen, dass dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dies gefiel, und deswegen bereiteten sie diese Suppe vor. Sie sagen, wir bereiteten für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam das heißt vor, das ist ein Essen, das aus Gerste und aus Fleisch gemacht wird. Auch das bereiteten wir dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor, was er sehr mochte. Und abends gab es 5 bis 16 Personen, die mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aßen, je nachdem wie viel es zu essen gab. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er bei Hazrat Ayyub Ansari übernachtete, da sagt Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 7 Monate lang dort übernachtete. Bis zum Monat Safar, 2 Jahre nach der Hijra, bis die Moschee Masjid Nabwi gebaut wurde, blieb er dort. Abu Ayyub schickte ihm das Essen, und das Essen, was übrig blieb, aß er selbst. Und aufgrund der Liebe und der Aufrichtigkeit zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aß er genau von dort, wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gegessen hatte. Auch die anderen Gefährten schickten in dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Unter ihnen war auch Sa'd bin Ubadah, der Fürst von Khazraj, und sein Name ist in der Geschichte ganz besonders erwähnt. Hazrat Anas überliefert, dass Sa'd bin Ubadah zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagte: O Prophet Allahs, kommen Sie zu uns nach Hause. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging mit Sa'd zu ihm nach Hause. Hazrat Sa'd holte Datteln und Sesam und einen Becher voller Milch, woraus der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam trank. Qais bin Sa'd überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, also das ist der Sohn von Sa'd bin Ubadah, sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, um die Menschen zu treffen, zu uns kam, um uns zu treffen, und er sagte: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Er grüßte die Familienmitglieder. Qais sagte, dass mein Vater Sa'd ganz leise antwortete. Qais sagt: Ich fragte meinen Vater, warum sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht nach innen gebeten haben. Der Vater antwortete dem Sohn: Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam soll uns noch mehr grüßen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich habe ganz leise geantwortet, damit der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam noch einmal Salam sagt und noch mehr Friedensgrüße wir empfangen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte wieder Salam und ging weg. Und Sa'd ging zu ihm und sagte: O Prophet Allahs, ich wollte ihr Salam hören, und habe ganz leise geantwortet, damit sie noch mehr Salam sagen. Dann kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Sa'd zurück. Sa'd bat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, sich zu waschen, tat dies. Dann gab Sa'd ihm Safran und eine Pflanze, mit der die Kleidung gefärbt wird, und er gab ihm ein Tuch, das gefärbt war, welches der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und wickelte. Und dann hob der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Hände und sagte: O Allah, schicke deine Barmherzigkeit und deine Lobpreisung an Sa'd und seine Kinder. Diese Überlieferung hat Hazrat Anas überliefert. Er sagt,
also dass einmal der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Sa'd bin Ubadah hineintreten wollte nach Hause und sagte Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hazrat Sa'd antwortete leise Wa alaikum assalam wa rahmatullah, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht hören konnte, bis der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dreimal Salam sagte und er Sa'd dreimal leise antwortete, so dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies nicht hören konnte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wieder zurückkehren wollte. Hazrat Sa'd ging hinter ihm her und sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, meine Eltern seien ihnen gewidmet und geopfert. Sie haben oft Salam gesagt und ich habe so oft sie Salam gesagt haben, habe ich dies gehört und das beantwortet, aber ihnen nicht laut genug geantwortet. Sie haben meine Antwort nicht gehört. Ich wollte, dass sie ihren Friedens- und Segensgruß uns wiedergeben. Dann nahm er den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu sich nach Hause und gab ihm Sultaninen, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aß. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Mögen fromme Menschen dein Essen zu sich nehmen und mögen die Engel dich grüßen und mögen die Fastenden immer bei dir essen. Allama ibn Sirin, ein Historiker, überliefert, dass die Ahl Sufa zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, diejenigen, die sehr arme, aber fromme Menschen waren, zum Essen kamen und Hazrat Sa'd 80 solcher Ahl Sufa mitnahm, um ihnen Essen zu geben. Ahl Sufa, das waren auch Menschen, die Tage durchmachen mussten, wo sie nichts zu essen hatten. Die Gefährten versuchten, auf diese armen Menschen Acht zu geben, die am Hofe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam saßen. Und der Meister, der für sie sorgte, war Hazrat Sa'd bin Ubadah. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ein Jahr nachdem er nach Medina kam, im Monat Safar, ging er nach Abha, 23 Meilen von Medina. Dort ist das Grab der Mutter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Amna. Und er ging dorthin, er hatte eine weiße Fahne. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ließ Hazrat Sa'd bin Ubadah zum Amir ernennen in Medina, seinem Statthalter. Ghazwai Adwa heißt auch in anderen Worten Ghazwai Badan. Das ist ein zweiter Name dieser Schlacht. In Sirat Khatamun Nabiyyin schreibt es Saddam Mirza Bashir mit Sahib über Ghazwai Badan. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pflegte manchmal die Gefährten selbst mitzunehmen und manchmal ließ er einen Statthalter bestimmen, einen Amir, der Gefährten mitnahm. Und die Historiker haben dieser Schlacht verschiedene Namen gegeben. Eine Schlacht, an der der heilige Prophet selbst teilnahm, wird Ghazwa genannt, und eine Schlacht, an der er nicht teilnahm, heißt Sariya oder Bas. Aber man muss wissen, dass der Unterschied zwischen Sariya und Ghazwa nicht unbedingt eine Schlacht mit dem Schwert sein muss, sondern jede Reise, die im Zustand des Krieges stattfand, wird Ghazwa genannt, ob es dann ein Krieg war, der stattfand oder nicht. Jede Reise, die eine Gemeinde gemäß seinem Befehl gab, wird Sariya genannt oder Bas genannt, egal ob gestritten wurde oder nicht. Denn einige Menschen denken, dass in jeder Ghazwa und Sariya gekämpft wurde mit dem Schwert. Das ist nicht richtig. Es wurde gesagt, dass die Erlaubnis, sich mit dem Schwert zu verteidigen und zu kämpfen, im 2. Jahr nach der Hijra im Monat Safar gegeben wurde. Auch in den letzten Freitagsansprachen wurde dies gesagt, da die Quraysh mit ihren blutigen Vorhaben unterbunden werden mussten, hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Gemeinde von Auswanderern mitgenommen, im Namen Allahs, und Medina verlassen. Bevor er Medina verlas, hatte er hinter sich in Medina Sa'd bin Ubadah, den Fürsten von Khazraj, zum Amir ernannt, und
Er ging von Medina in Richtung Mekka, bis er Badan erreichte. Und er hat weiter darüber geredet, wie auch vorhin gesagt wurde. Dort waren die Menschen von Banu Samra untergebracht. Das ist eine Unterfamilie von Banu Kanana. Das waren also Vettern der Quraysh. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam dort ankam, sprach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu dem Fürsten dieser Familie, dieses Stammes, und man machte einen Vertrag aus mit Bedingung, dass die Banu Samra freundlich und freundschaftlich zu den Muslimen sein werden und gegen die Muslime mit niemandem sich verbünden würden. Und wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hilfe und Unterstützung braucht von ihnen, Banu Samra, für die Muslime, dann werden sie sofort kommen. Auf der anderen Seite wurde festgelegt, dass auch die Muslime, alle Muslime, die Banu Samra freundschaftlich behandeln werden, und wenn sie etwas benötigen, werden sie die Muslime ihnen helfen, zu Hilfe eilen. Dieser Vertrag wurde schriftlich geschlossen, man unterschrieb diesen Vertrag, und nach 15 Tagen der Abwesenheit kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina zurück. Der zweite Name von Ghazwa Badan ist Ghazwa Abba, weil bei Radan auch die Stadt Abba liegt. Das ist der Ort, an dem die Mutter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verstarb und dort begraben ist. Die Historiker schreiben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in dieser Schlacht oder in dieser Ghazwa mit den Banu Samra auch an die Quraysh denken musste. Das war ein Feldzug, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vornahm, um die gefährlichen Machenschaften der Quraysh gegen diese anzugehen, was die Quraysh an Unfrieden und Propaganda verbreiteten, um diesem entgegenzuwirken. Aus diesem Grund war der Zustand der Muslime sehr sensibel in diesen Tagen. Hazrat Sa'd bin Ubadah, über seine Teilnahme an der Schlacht von Badr gibt es zwei Meinungen. Ibn Kalbi, Bagdi und einige andere sagen, dass er an der Schlacht von Badr teilnahm, und Ibn Ishaq und Ibn Uqba und Ibn Sa'd sagen, dass er nicht an der Schlacht von Badr teilnahm. Wie dem auch sei, in Tabqatul Kubra heißt es in einer Überlieferung, dass Hazrat Sa'd bin Ubadah nicht an der Schlacht von Badr teilnahm. Er war dabei, sich vorzubereiten, und in den Häusern von Ansar war er dabei, die Menschen vorzubereiten, als kurz vor der Abfahrt er von einem Hund gebissen wurde und deswegen er nicht teilnehmen konnte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Sa'd nahm zwar nicht teil, aber er wollte teilnehmen. Er hatte vor, die Absicht teilzunehmen, und Sa'd ließ ihn beteiligen an dem Hab und Gut der Schlacht von Badr, an der Kriegsbeute von der Schlacht von Badr. Sa'd bin Ubadah nahm an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Fahne der Ansar bei der Schlacht von Badr bei Sa'd bin Ubadah war. Mustadrik hat dies überliefert. Als er beim Aufbruch zur Schlacht von Badr ließ Sa'd ein Schwert dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geben, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch benutzte. Er gab auch einen Esel dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als Geschenk. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte 7 Rüstungskleider, und Hazrat Sa'd bin Ubadah hatte diese Rüstungen dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben, als er in Richtung Badr unterwegs war. Und diese Ritterkleidung war aus Eisen, Stahl, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte dies bei einem Juden als Kredit gegeben, um dafür Gerste zu bekommen.
Hazrat ibn Abbas überliefert, dass die Fahne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bei Hazrat Ali war und die Fahne der Ansar bei Sa'd bin Ubadah war. Und als die Schlacht in vollem Gange war, da kämpfte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam unter der Fahne der Ansar. Die Feinde versuchten die Ansar anzugreifen, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dort war. Hazrat Usama bin Zaid überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf einem Esel ritt und er hatte Usama bin Zaid hinter sich. Er war dabei, Sa'd bin Ubadah zu besuchen, weil er krank war. Und er war in der Muhalla, in dem Viertel von Banu Khazraj. Das ist ein Ereignis vor der Schlacht von Badr. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging vorbei bei einer Sitzung, wo Abdullah bin Ubay bin Sulul saß. Das ist ein Ereignis aus einer Zeit, wo Abdullah bin Ubay bin Sulul noch nicht den Islam angenommen hatte. Und das ist das Ereignis, wo Abdullah bin Ubay bin Sulul den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beleidigt hatte und mit ihm schlecht ging. Als er ritt und der Staub aufwirbelte auf die Leute, die dort saßen, sagte Abdullah bin Ubay bin Sulul, er nahm sein Tuch vor seine Nase und sagte: Hör auf, uns zu verstauben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Assalamu alaikum und blieb stehen. Er ließ sein Reittier, sein Esel stehen und stieg ab und lud sie zum Islam ein und las ihnen den heiligen Koran vor. Und er sagte, Abdullah bin Ubay bin Sulul sagte: Oh Mann, was du da sagst, gibt es nichts Besseres als das, was du sagst? Ist das die Wahrheit? Hör auf, uns zu belästigen mit diesen Dingen. Ich habe das auch in den letzten Freitagsansprachen schon erwähnt. Geh zurück zu deinem Ort. Das kannst du dem erzählen, der zu dir kommt. Also Abdullah bin Rawaha war dort, der auch schon ein Muslim war. Er hörte dies und sagte: Nein, o Prophet Allahs, kommen Sie zu unseren Versammlungen und erzählen Sie uns. Wir mögen das. Und die Muslime und Götzendiener und Juden stritten sich gegenseitig und wollten sich angreifen gegenseitig, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dazwischen ging. Und sie beruhigten sich. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stieg wieder auf sein Esel und ging weiter, bis er zu Sa'd bin Ubadah ging. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu ihm: Sa'd, hast du gehört, was Abu Hubab gesagt hat? Er meinte Abdullah bin Ubay bin Sulul. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Er hat mich so und so genannt. Hazrat Sa'd bin Ubadah sagte: O Prophet Allahs, verzeihen Sie ihm. Ich schwöre bei dem Wesen, das Ihnen das Buch gegeben hat. Allah hat die Wahrheit hierher gebracht, die er auf Sie niedergesandt hat. Diese Stadt entschieden, Abdullah bin Ubay bin Sulul zum Fürsten zu machen. Aber Allah hatte ihnen das Recht gegeben und hat nicht gewollt, dass er zum Fürsten wird. Da hatte er großen Neid, was er verspürte. Er verspürte großen Neid und er wollte Fürst werden, aber da sie kamen, konnte er nicht mehr zum Fürsten werden. Deswegen empfindet er Argwohn gegen sie und hat dies gesagt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte zu und vergab ihm. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten vergaben die Götzendiener und die Schriftanhänger und übten sich in Geduld aufgrund ihrer Verspottungen. Allah sagt:
ihr sollt euer Hab und Gut und euer Leben, ihr werdet geprüft werden aufgrund eures Hab und Guts und eures Lebens. Diejenigen, denen vor euch die Schrift gegeben wurde und diejenigen, die Götzendiener sind, werden euch verspotten. Und wenn ihr geduldig seid und gottesfürchtig seid, dann ist das eine Sache von großem Langmut. Und dann sagt Allah: Unter den Schriftgelehrten gibt es viele Leute, denen zwar die Wahrheit offenbar wurde, aber sie empfinden Argwohn und Neid aufgrund ihres Egos und sie wollen euch zu Ungläubigen machen, nachdem euch der Glaube gegeben worden ist. Ihr sollt ihnen verzeihen, bis Allah dies wünscht. Seid vergebend zu ihnen und Allah hat die Macht, alles zu tun, was er will. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bevorzugte die Vergebung, die Nacht, wie Allah ihn auch geboten hatte, und letzten Endes gab Allah ihm die Erlaubnis. Und bei der Schlacht von Badr kämpfte er gegen die Ungläubigen und viele Fürsten der Ungläubigen wurden getötet bei dieser Schlacht, und Abdullah bin Ubay bin Sulul und seine götzendienerischen Freunde sagten: Jetzt hat diese Gemeinde Oberhand gewonnen, und sie machten das Bait an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und nahmen den Islam an. Bei der Schlacht von Badr, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich bei den Gefährten beriet, sagte Sa'ad bin Ubadah, es heißt in einer Überlieferung, also anders überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er erfuhr, dass Abu Sufyan gekommen ist, da beriet er sich, und der Überlieferer sagt, also Abu Bakr sprach, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stimmte dem nicht zu, wollte nicht zuhören. Auch Hazrat Umar wollte was sagen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte nicht zuhören. Dann stand Sa'ad bin Ubadah auf und sagte: O Prophet Allahs, Sie möchten bei uns beraten. Ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Händen mein Leben ist. Wenn Sie uns befehlen, dass wir unsere Pferde in den Ozean stürzen, werden wir dies tun. Wenn Sie uns befehlen, in Barkul Gemad in Jemen, 5 Tage von Mekka entfernt, hinzugehen, werden wir dies tun, um sie zu verfolgen. Der Überlieferer sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ diese Leute versammeln, bis er in Badr kam. Er nahm alle Menschen nach Badr mit. Dort kamen die Menschen, die Wasserwolfen von den Quraysh. Auch ein schwarzer Junge von Banu Hajjaj war dort und man nahm ihn fest. Die Muslime nahmen ihn fest. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, seine Gefährten, fragten ihn über Abu Sufyan und seine Freunde, und man erfuhr, dass Abu Sufyan mit einer ganz großen Gruppe unterwegs war. Aber man fragte ihn aus, er sagte: Ich weiß nichts über Abu Sufyan, aber er sagte, aber das sind Abu Jahl und Umayya bin Khalf und Utbah, diese Tier. Abu Jahl ist auch hier, Utbah ist auch hier, Shayba ist auch hier, Umayya bin Khalf ist auch hier. Als er dies sagte, schlugen sie ihn. Dann sagte er: Okay, ich sage euch die Wahrheit, das ist Abu Sufyan. Er sagte, Abu Sufyan ist auch anwesend. Als sie ihn gehen ließen und fragten: Wo ist Abu Sufyan? Da sagte er: Ich weiß es nicht. Aber Abu Jahl und Shayba und Umayya bin Khalf sind dort anwesend. Eine Gruppe von diesen Menschen ist anwesend. Abu Sufyan ist nicht hier. Als er dies wieder sagte, schlug ihn wieder. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete, war dabei zu beten. Als er dies sah, machte er das Salam und sagte: Ich schwöre bei dem Wesen, das mein Leben besitzt, wenn er die Wahrheit sagt,
schlagt ihr ihn, wenn er lügt, dann lasst ihr ihn los. Der heilige Prophet sagte, das, was der Junge sagt, ist richtig. Das ist richtig, das ist der Platz dieser Feinde. Hier werden die und die fallen. Und der heilige Prophet ließ seine Hand auf den Boden zeigen und sagte, dass diese Menschen hier und hier und hier sterben werden. Und genauso geschah es, wie der heilige Prophet mit seiner Hand gezeigt hatte. Vor der Schlacht von Uhud am Abend eines Freitags kam Usaid bin Usaid, Saad bin Abada und ein anderer Gefährte, kamen mit Waffen zur Moschee des Propheten und bewachten das Haus des heiligen Propheten, als der heilige Prophet Medina verlassen wollte und auf sein Pferd ritt und Bogen und Pfeil nahm und ein Speer nahm. Da gingen beide, Saad bin Muaz und Saad bin Ubada, beide Saad gingen vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Beide hatten Ritteranzüge an und die anderen Gefährten waren rechts und links. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat über die Schlacht von Uhud berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit einer großen Gemeinde von Gefährten nach dem Namaz Asr aus der Moschee ging. Saad bin Muaz und Saad bin Ubada waren die Fürsten, die mit ihm waren, die langsam mit ihm gingen. Und die anderen Gefährten waren rechts und links von ihm. Bei der Schlacht von Uhud standen die Gefährten beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Unter ihnen war auch Saad bin Ubada, die voller Aufrichtigkeit dort standen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von der Schlacht von Uhud nach Medina zurückkam und von seinem Pferd abstieg, da stützte er sich bei Saad bin Muaz und Saad bin Ubada und ging nach Hause. Er war verwundet und stützte sich bei beiden. Also Jabir bin Abdullah überliefert, dass bei der Schlacht von Amra und Ul-Hasad wir Datteln hatten. Das war 3 Jahre nach der Hijra im Shawwal, bei der Rückkehr von Uhud. Die Quraysh waren 36 Meilen von Medina. Dort dachten sie, die Quraysh, dass die Muslime großen Schaden erlitten haben. Man sollte nach Medina gehen und sie dort angreifen. Die Muslime werden nichts tun können, weil sie viel Schaden erlitten haben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging hinaus, um die Quraysh zu verfolgen, weil er wusste, dass sie dies vorhaben. Und er sagte, wir gehen nun hinaus. Amra al-Asad ist bei Sul-Hulayfa, in Richtung Sul-Hulayfa von Medina, 8 Meilen entfernt. Als die Quraysh erfuhren, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam da war, da gingen in Richtung Mekka. Als sie sahen, dass die Muslime nicht schwach geworden sind, sondern uns angreifen wollen, da liefen sie weg. Hazrat Saad bin Ubada nahm 30 Kamele und Datteln mit zurück, die für uns ausreichten. Er nahm auch die Kamele, hat auch die Kamele dabei, die man schlachtete und aß. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei der Schlacht von Banu Nazir 4 Jahre nach der Hijra die Schlösser von den Banu Nazir umzingelte und er hatte sie umzingelt wie bei der Schlacht von Khabar. Da hatte man sehr viel Kriegsgut erbeuten können und er ließ Saad bin Qais zu sich rufen. Sabit bin Qais zu sich rufen, sagte, rufe dein Volk zu mir. Sabit sagte, meinen Sie Khazraj? Der heilige Prophet sagte, nein, alle Ansar, ruf alle Ansar. Und er nahm die Aus von Khazraj und sie gingen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet preiste Gott und sprach über die Vorzüge der Ansar
gegenüber den Muhajirin, beziehungsweise die Güte, die die Ansar den Muhajirin erwiesen haben, dass sie immer die Auswanderer beschützt haben, bei sich zu Hause immer ihnen Zuflucht gewährt haben. Und dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn ihr wünscht, möchte ich die Kriegsbeute, die gekommen ist von den Ungläubigen, gleichmäßig verteilen zwischen euch und den Auswanderern. Die Auswanderer werden dann, die Muhajirin werden bei euch zu Hause bleiben, und wenn ihr wünscht, werde ich dieses Gut den Auswanderern geben. Entweder 50-50, die Hälfte für euch, die Hälfte für sie, und sie werden bei euch bleiben, so wie es zurzeit läuft. Oder wenn ihr wollt, gebe ich diese Kriegsbeute unter den Auswanderern, sodass sie eure Häuser verlassen können. Sie werden die ganze Kriegsbeute haben und dann aber eigene Häuser suchen und nicht das Recht haben, bei euch zu wohnen. Also Sa'd bin Ubadah und Sa'd bin Muaz beide sagten: O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, geben Sie diese Kriegsbeute den Auswanderern, und sie dürfen genauso in unseren Häusern bleiben wie früher. Sie können gerne die Kriegsbeute vollständig ihnen geben statt uns, und sie haben das Recht, bei uns zu bleiben. Sie sollen bei uns bleiben. Und das Recht, das wir ihnen gegeben haben, das wird genauso bestehen bleiben. Und die Ansar sagten: O Prophet Allahs, wir stimmen dem zu. Und wir ergeben uns und stimmen dem zu. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Allah, segne und habe Barmherzigkeit mit den Ansar und ihren Nachkommen. Allah hatte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Kriegsbeute gegeben, die er unter den Auswanderern verteilte. Und zwei Gefährten aus den Ansar gab etwas. Das waren zwei arme Gefährten, Sahal bin Hunayf und Abu Dajana von den Ansar. Und sein Muaz gab er das Schwert von Abu Hukaik. Hazrat Sa'ds Mutter, Hazrat Amra bint Masud, eine der Gefährtinnen, starb, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei der Schlacht von Dumatul Janzal hinausging. Diese Schlacht war in Rabiul Awwal 5 Jahre nach der Hijra. Hazrat Sa'd war mit dabei. Sayyid bin Musayyab überliefert, dass Sa'd bin Ubadas Mutter verstarb, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam außerhalb von Medina war. Sa'd sagte: Meine Mutter ist gestorben und ich möchte, dass Sie das Namaz Janaza verrichten, und er tat dies, obwohl ein Monat schon vorüber war, dass sie schon verstarb, und einen Monat später erfuhr man dies. Also Ibn Abbas überliefert, dass Sa'd bin Ubadah über ein Versprechen sprach, was sie gegeben hatte, aber schon verstarb, und der heilige Prophet sagte: Du sollst das von ihr aus erfüllen. Also Sayyid überliefert, dass Sa'd bin Ubadah zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging und sagte: Meine Mutter ist gestorben. Sie hatte keinen Wasiat gemacht, kein Erbe, kein Testament hinterlassen. Kann ich ein Zadqa von ihr ausgeben? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ja. Dann fragte er: Welche Zadqa mögen Sie? Er sagte: Gibt es zu trinken? Es herrschte Wassermangel. Und Hazrat Sa'd ließ einen Brunnen bauen und sagte: Das ist für Sa'd, für die Mutter von Sa'd, unter ihrem Namen. Allama Abu Tayyib Shams Qasim Abadi hat in der Erklärung von Abu Daud geschrieben, dass der heilige Prophet sagte: Das beste Sadqa ist Wasser. Er sagte: Sa'd, du sollst den Leuten Wasser geben. Der Grund war, dass dort Wassermangel herrschte und das Wasser am wertvollsten war. Dann heißt es, dass er diese Sadqa am höchsten bewertete, weil Wasser die Ressource ist, die am wertvollsten ist fürs Leben. In den heißen Ländern ist das eine sehr, sehr wertvolle Ressource, und Allah hat diese Güte auch in den Versen des heiligen Koran erwähnt: Wir haben vom Himmel reines Wasser niedergesandt. In Medina gab es gutes
In Medina war Wasser eine sehr, sehr große Mangelware, ein sehr großer Schatz. Und natürlich ist auch heute Wasser eine sehr wichtige Ressource. Die Regierungen bemühen sich darum. Doch er ließ nicht nur einen Brunnen bauen, sondern Ibn Abbas überliefert, dass Sa'd bin Ubadah, der von den Banu Saida war, seine Mutter verstarb, er war nicht dabei. Er ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Prophet Allahs, meine Mutter ist gestorben. Ich war nicht bei ihr, als dies passierte. Ich habe dies erst viel später erfahren. Er war nicht dort. Und er sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Ich war nicht dabei und kann ich ein Sadqa von ihr aus entrichten? Der heilige Prophet sagte: Ja, sicher. Er antwortete: Ich mache sie zum Zeugen. Ich habe einen Garten Mihraf und das ist ein Sadqa von ihr aus. Für die Armen. Aber sehr großzügig für die Armen. Ich werde auch in der nächsten Freitagsansprache weiter über ihn berichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر